Die Keychron V1 Max Custom Wireless Tastatur bietet ein flexibles und kompaktes Layout mit 82 Tasten, das sowohl für macOS als auch Windows optimiert ist. Dank der QMK- und VIA-Unterstützung können Benutzer jede Taste individuell anpassen, was sowohl für Gamer als auch Programmierer ideal ist. Mit der Möglichkeit, zwischen kabelgebundener Bluetooth- und 2,4 GHz-Verbindung zu wechseln, ist die Tastatur vielseitig einsetzbar und ermöglicht reibungsloses Multitasking. Die Hot-Swap-Funktion der Tastatur erlaubt es, Schalter ohne Löten auszutauschen, was eine hohe Flexibilität bei der Anpassung bietet. Die RGB-Hintergrundbeleuchtung und die robusten Double-Shot-PBT-Tastenkappen sorgen für eine langlebige Nutzung und ein angenehmes Tippgefühl, auch bei schwachem Licht. Die werkseitig vorgeschmierten Gateron Jupiter-Schalter bieten ein besonders geschmeidiges und komfortables Tipperlebnis.